mit allen Tricks gearbeitet. Auf der anderen Seite, es gibt kein Meisterwerk, das weiß ich jetzt schon. Da geht aber. So, das sind jetzt Bilder, die es bei dir auf dem Kanal nicht zu sehen gibt. Soll ich was abnehmen? Bis du hier bist, hat sich das erledigt. Ja, jetzt hast du Bilder, die sind einzigartig. Mhm. Genial. Also jetzt für die eine Aktion. Ich müsste auch den anderen Zaun setzen. Gut, dass du da bist. Ich bin eigentlich nervös, dass die Resine da ist. Dass ich hier und drunter erstmal wieder putzen muss. So. Krieg hier schon lahme Arme.